Heimliche Zeit, wenn es draußen friert und schneit, und der Christ ist nicht mehr weit. Wie's tuschelt in den entferntesten Ecken, kichert und lacht. Überall bepackt sein, verstecken, Vorfreude, wie anderen Freude man macht. Hoffen und Wünschen webt Feiern durchs Zimmer, Ein Heinzelmann wirken im Lampenschimmer. Mich deucht, ich sah einen güldenen Schein, Guckt da nicht St. Niklas zum Fenster herein? Glocken erklingen in weiter Ferne, Bratapfelduft aus dem Ofen quoll, Am nachtklaren Himmel schimmern die Sterne verheißungsvoll, Und schauen das Treiben und freuen sich mit, Bei der eilenden Menschen froh klingendem Schritt. Friedvolles Hasten, weit und breit, Weihnacht ist nahe, o heimliche Zeit! Friedvolles Hasten, weit und breit,